Begrüße zurück zu Gran Turismo 7. Wie du siehst, wir sind nun in Le Mans unterwegs. Ach, war das 24-Stunden-Rennen dieses Jahr schön zum Anschauen, sag ich jetzt einmal so. Ich mein, für die, die mich länger verfolgen, ich hab das ja schon irgendwann mal erzählt, hab ich das? Keine Ahnung. Ich war ja in Spa wegen einem 6-Stunden-Rennen, ne, von der FIA WEC. Und das ist ja damals noch nicht so aufgefallen, die ersten drei Rennen. Das waren ja Sebring, dann war Portimao, dann war Spa. Das ist ja da noch nicht so aufgefallen mit der Balance of Performance. Das hat ja jetzt erst so richtig angezogen in Le Mans und in Monza. Und jetzt da für Fuji und fürs Bahrainer Finale kommt ja eine andere Balance of Performance für jedes Team. Und ich muss da offen und ehrlich gesagt gestehen, die Balance of Performance, die WEC ist eine irrsinnig geile Liga, gell? Irrsinnig geil zum Anschauen und alles. Aber irgendwie diese Balance of Performance, ich weiß nicht, da bin ich mir mit mir selber ein bissel im Uneinen. Weiß nicht warum, keine Ahnung. Ich kann's da nicht erzählen. Wie viele Runden hat man denn da? Drei Runden? Ja, dann gehen wir so. Ja. Gut, wieder alles einstellen. Natürlich, warte mal ganz kurz. Traktionskontrolle hoch und die Bremsbalance, die tun wir ganz, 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 ganz auf die Frontpartie. Genau. So, drei Runden Le Mans. Ja, ihr kennt das ja, die erste Kurven bei mir, das habt ihr eh schon gesehen in die ersten zwei Rennen, das ist immer so eine Geschichte bei mir. Ich mein, ich bin ja nicht nur WEC-Zuschauer und Fan, ich schau mir auch die IMSA an mit die GTP, mit die Grand Touring Prototypen, ne? Aber dort fällt die Balance of Performance, kommt mir vor, gar nicht so auf. Wo sie extrem momentan auffällt, ist in der DTM. So. Jetzt kommt die zweite Schikane, genau. Das ist ein Wow, die kriegt die Kurven einmal hin. Ist ja Wahnsinn, du, wirklich. Ja, aber komisch, die Bremsbalance, wenn die auf null steht, hab ich die Autos weniger im Gefühl, als wenn ich die Bremsbalance jetzt komplett auf die Vorderachse leg. Ja, das war nix. Runde 2. Weil du kannst in Gran Turismo die Autos ja nimmer verkaufen von Anfang an. Nö, du musst gefälligst die Menübücher fertig machen. Also ich mein, Entschuldigung, Gran Turismo hat sich so in ein Debakel entwickelt. Na. Ja klar. Was kommt als nächstes, ha? Hagel? Schneefall? Ein Boxenstopp? Mei, das war geil. Ja, man merkt's halt schon, Regen. Also, wow. Dabei haben wir aber noch eine Runde. Ah, ich bin den Regen nicht gewohnt. Bist du deppert? Geh, Kenny. Toll. Jetzt darf ich da mal dummschleichen. Aber du merkst sofort, wie der Wagen nachgibt. Oder aus will. Dann machen mer das, was die Kollegen aa machen. Regen. Ja. Aber san weit zurückgefallen, bist du deppert. Ja, und was wird das jetzt? Hä? Okay, an das muss ich mich erst gewöhnen, sorry. Und das hat mir jetzt was gebracht? Nix. Weil die Gurken fordern noch immer wie e wache Eier. Naja, es muss ja solche Rennen aa geben, gell? Ja, danke, du Anus. Arschloch. Überholen ist verboten. Ja, soll ich hinter ihm warten oder was, bis er sich fertig draht hat? Sei beruhigt. Ja, das mit die Boxenstopp, das muss ich mir nochmal genauer anschauen. Das hab ich so noch nie gemacht da in dem Spiel. Oder? Oder ich hab's wieder vergessen, das kann natürlich auch sein. Ich kenne mich ja. Geh scheißen, du Aff, du. Also das Rennen ist e Tragödie. A tragedy. Die Geschichte meines Lebens. Ja. Ja, selbst der behaarte Aff fahrt wahrscheinlich besser wie ich. Naja, schauen wir, dass wir noch ein paar Plätze gut machen. Und dann geht's, was ich gesehen hab, auf Road America weiter. Ah, Kruzifix da. So stark angefangen. Die letzten zwei Runden nur mehr e Katastrophe, wirklich. Ja, danke, du Arsch mit Ohren. Die Eiterbur mit der Kretzenpulka. Ah. Scheiße. Ich glaab, die Führung hab ich jetzt angegeben. Ja. Wow. Jetzt bin ich weit zurückgefahren. Na, schauen wir mal. Na. Aber trotz dessen, dass ich jetzt zu weit hinten gefahren bin, ex aequo mit dem Frager. Ja. Ja, ich will das Debakel jetzt ersparen. Oder? Na, ich erspar dir das Debakel. Wir rutschen gleich um ins nächste Rennen. Bis zum nächsten Mal. Baba.